Endlich ist wieder Schützenfest in Fulda. Ich werde mir jetzt die Helmkamera schnappen und mal ein paar Fahrgeschäfte ausprobieren, damit ihr seht, was euch erwartet. Den Anfang macht ein Klassiker auf jedem Jahrmarkt, der Autoscooter. Hier muss man nicht viel erklären, kennt ja jeder. Man fährt durch die Gegend und rempelt ab und zu jemand an, natürlich unabsichtlich. Bevor wir richtig durchstarten, geht es erst nochmal zurück in die Hippie-Zeit. Im Psychedelic begibt euch auf eine farbenfrohe Reise durch die Vergangenheit. Dank einer speziellen Brille und passender Musik eine intensive Erfahrung. Wer auf Neonfarben, abstrakte Muster und Musik der 60er Jahre steht, ist hier genau richtig. Wer sich richtig durchschütteln lassen möchte und einen starken Magen hat, kann eine Runde im Flipflop drehen. Zusätzlich zu der Pendelbewegung mit Überschlag drehen sich eure Sitze nochmal um zwei Achsen. Innerhalb von kürzester Zeit kann man hier kaum noch oben von unten unterscheiden. Wenn man auf Geschwindigkeit steht, sollte man bei der Berg- und Talbahn mal vorbeischauen. In einem Affentempo geht's hier im Kreis herum und durch die Hügel der Bahn. Die starken Fliehkräfte sind auch eine Erfahrung, die die Mundwinkel in die Höhe steigen lassen. Oder in dem Fall nach außen. Auch im Topspin geht's hoch hinauf. In einer riesigen Schaukel könnt ihr die gesamte Ochsenwiese überblicken. Jedenfalls so lange, bis die Überschläge anfangen und mal wieder oben von unten nicht zu unterscheiden ist. Allerdings dreht sich die Attraktion nicht zur Seite. Manche Mägen verkraften das besser. Spaß macht's allemal. Zu guter Letzt schauen wir uns das Spiegelkabinett an. Von außen sieht ja alles noch recht harmlos aus. Innen verliert man in dem Irrwald aus Glasscheiben und Spiegeln jedoch schnell die Orientierung. Deswegen langsam laufen und immer die Hände nach vorne strecken, sonst läuft man schnell gegen eine Wand. Dies war jedoch nur ein kleiner Teil der Fahrgeschäfte und selber mitfahren macht eh am meisten Spaß. Wir wünschen allen Zuschauern viel Spaß auf dem Schützenfest.